Also wir sind hier im DG Kunstraum, in dem wir aktuell die Ausstellung Wieder und Wieder, Kontemplation, Ritual, Obsession zeigen, mit Werken verschiedener Künstler, die zum großen Teil aus Deutschland kommen. Eine Künstlerin kommt aus der Schweiz und ein Künstler aus Taiwan. Die Künstler haben sich sehr unterschiedlich mit dem Thema des Rituals beschäftigt, beziehungsweise binden Rituale in ihre künstlerische Praxis ein. Unser großer Raum wird aufgeteilt in einen Videoraum, in dem werden 4 unterschiedliche Videoarbeiten gezeigt. Am Dienstag die Arbeit Wandlung von Judith Albert, am Mittwoch eine neue Videoarbeit von Anne Pfeiffer und Bernhard Kreuzer, die in Südkorea entstanden ist. Dann am Donnerstag eine Arbeit von Thomas Tiede, der jeden Tag eine Zeichnung anfertigt und jeden Tag einen Satz notiert, der vorgelesen wird. Audiovisuelles Training für Nicht-Eingeher und Grabgeher. Achselbehaarung verpflanzen, aber wohin? Dann gibt es 2 weitere kleine Räume im großen Raum. Das ist einmal der Hortus Conclusus von Claudia Starkloff, die innerhalb von 18 Monaten, 2 Jahren, jeden Tag Reliquienblüten in einem Gartenhäuschen angefertigt hat, und die Besucher dürfen diese Reliquienblüten öffnen oder zerschneiden und in kleinen Kartons mit nach Hause nehmen. Hier ist das Thema der Wiederholung und auch des Rituals sehr stark ausgeprägt. Dann gibt es ein Teehaus von Peter Granzer, das wie eine Art Meditationsort fungiert. Dieser Meditationsraum heißt Zwischenraum. Dort kann man eine Klangkomposition von Jan Jelinek hören, etwas zur Ruhe kommen und dabei Fotografien zum Thema Wasser des Fotokünstlers Peter Granzer betrachten. Die 3 großen Werke von Lars Köpsel sind nach der göttlichen Komödie von Dante Alighieri entstanden. Also das Abschreiben des Buches dient nicht dazu, das Buch zu vervielfältigen, sondern ein neues Kunstwerk entstehen zu lassen. Wir haben einmal das Paradies als grünes Fenster mit dem Unendlichkeitszeichen. Dann haben wir das Fegefeuer als goldenes Fenster. Die Ornamentik beruht auf einem Zweig aus einer Zeichnung von Leonardo da Vinci. Und zu guter Letzt das Fenster der Hölle, des Infernos, das aufgrund eines Details aus einem Ego-Shooter-Spiel Dantes Inferno entwickelt wurde.
Des Weiteren sind 3 Globen im Raum von Lars Köpsel. Auf diesen Globen sind einzelne Bücher abgeschrieben zu Themen der heutigen Zeit. Dann gibt es das Buch von Hannah Arendt, Wir Flüchtlinge auf einem Globus. Und auf dem 3. Globus ist die Charta von 1972, das Club of Rome, notiert. Also alles Themen, wo im Grunde genommen Migration und Weltbevölkerung und weltübergreifende Themen eine Rolle spielen. Und am Freitag haben wir eine Arbeit von Wei Lung, der während einer Residency in China ein Projekt begleitet, bei dem er einen Lehmklumpen von einem Ort außerhalb Chengdus in die Innenstadt transportiert bzw. trägt. Es sind fast 35 Kilometer, die er in die Innenstadt unterwegs ist, und dort löst er den Lehmbrocken auf, stellt ihn in einer Ausstellung aus, und am Ende der Ausstellung seit er das Wasser, formt einen Lehmklumpen erneut und trägt diesen zurück an den Ursprungsort. Und weil dies natürlich als sehr seltsam erscheint, wird dieser Lehmklumpen von einem Tempelwärter in den Tempel aufgenommen und dort behütet. 3222. Und zu guter Letzt gibt es im oberen Teil der Galerie auf der Empore ein Soundprojekt von Ignacio Uriarte, der einen Schauspieler beauftragt hat, 8 Stunden lang zu zählen. Jede Zahl wird dabei so betont, dass jede Silbe eine Sekunde lang andauert, und der Schauspieler kommt zur Zahl 3800 circa. Das verdeutlicht, wie man einen Arbeitsalltag verbringen kann, nämlich durch reines Zählen. Das gibt natürlich ein Gefühl für die Länge des Arbeitstages und lässt vielleicht auch vermuten, dass Arbeitstage so oder so produktiv oder weniger produktiv eingesetzt werden können. 3228. 3229. 3230.